Isch e chli en Loser gsi. Und drum het de Vater am ene schöne Tag zu einem gseit: „So Bub, jetzt bisch alt gnug, zum dis Brot selber verdiene. Gang mal in d'Welt ruse, dass öppis rechts aus der wird.“ Da macht sich de Miguelito ganz fröhlich auf den Weg, immer der Nase nach. Gegen den Abend kommt er aus dem Gestrüpp raus auf eine Waldlichtung und steht auf einmal vor einem riesigen Tier. Und das ist unser scheucher Drache gsi. Der Miguelito hat sonst nicht grad so schnell Angst gehabt. Aber jetzt ist ihm dann schon fast das Herz in die Hosen runtergerutscht. Er hat sich aber nichts anmerken lassen. Packt den Prügel, rollt die Augen und ruft: „Warte, Wilder! Mei, mei!“ Der Drache hat aber noch mehr Angst gehabt als der Miguelito. Bitte, bitte, tu mir nichts leid. Ich bin nur ein armes, schwaches Tier und will gewiss nicht von der. Werf mich so gut der grässlich Äste weg. Gell, haust mich nicht. Dabei sind ihm dicke Tränen aus seinen riesigen Augen gerugelt. Der Miguelito hat das Lachen müssen verheben. Er hat sich einen Drachen dann natürlich schon ganz anders vorgestellt gehabt. Ja, nach allen diesen Geschichten, wo man von diesen Tieren hört. Er wirft den Stecken weg, geht näher zum Drachen an und sagt: „Jö, ja, du bist ja goppel ein Drache.“